Hey, Zampano! Hey, Ottomane! Und du, hariger Bruder? Geh nach Hause! Ruprecht, du sollst gehen! Bla, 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 bla! Du neugieriger Filffraß! Verschwinde aus unserem Familienunternehmen! Ja, bitte! Samson, hier spricht Servio Winfield! Ihr Hundefieh ist in meinem Pool untergetaucht schon wieder und jetzt rufe ich sofort den Hundefänger! Was heißt denn das? Aber wenn Sie wollen, dann rufen Sie doch Ihren dussligen Hundefänger, Sie alte Spinatwachtel! Jedenfalls liegt mein Hund angeleint im Garten! Es gibt nur eine Familie in dieser Straße! Was sage ich auf der Erde, die so rücksichtslos ist, so ein Monster frei rumlaufen zu lassen? Oh, bleib ruhig! Haben Sie Ihr Gehör verloren oder Ihr letztes bisschen Verstand? Aber ich erkläre es Ihnen nochmal langsam zum Mitschreiben. Dann lege ich auf. Das ist nicht mein Hund! Ich habe meinen Hund draußen in meinem Garten mit meinen eigenen Händen angebunden! Ich sehe ihn von hier aus! Nein!